Die Sonne. Von den Kalendern der Maya über die ägyptischen Obelisken bis hin zu den Sonnenuhren im Album Rom hat uns die Sonne die Zeit verraten. Seitdem wir die Zifferblätter am Handgelenk tragen, haben wir an Präzision und Stil gewonnen. Aber wir brauchen Batterien. Und zwar viele. Heute ist die Sonne zurück bei IceWatch. Dank ihres ultradünnen Solarsensors fängt die neue IceWatch Solar Power die Energie des Lichts ein. Und passt sich ihrem Aussehen an. Zero Batterie 1001 Styles. IceWatch. Change. You can.